Ja, Beach in Style. Bruder, gratuliert es besser zur Deutschen Meisterschaft. Und da wäre Jana ja. Jana, herzlich Glückwunsch zur Deutschen Meisterschaft. Kannst du nicht fassen, oder? Nachher machen wir nochmal Aussicht. Ich brauche einen Moment. Ja, genau. Ganz groß. Feier nochmal. Ich brauche ganz schön, wenn du nicht wirst. Du musst in den ersten Tag auf der anderen Seite kommen. Genau. Wir haben hier eine schöne Sache. Süßes.